Herzlich willkommen in deiner Meditation und Yoga-Routine. Namaste. Wir fangen mit der Yoga-Session an. Nimmst deine Hände auf die Seite von deinem Körper, bist auf beiden Fußsohlen, nimmst eine tiefe Einatmung da. Handflächen über dem Scheitel zueinander und mit der Ausatmung zur linken Seite, mit der Einatmung Tür auf, mit der Ausatmung zu der rechten Seite, wieder Tür auf. Dein Atem führt deine Dehnung für deine Flanken. Nochmal Tür auf und zur rechten Seite. Und einatmen und nochmal ganz bewusst alles loslassen, was in dem Moment da nicht kannst brauchen. Von daher findest du deinen herabschauenden Hund, vielleicht deinen ersten Hund für heute. Da mal ganz gemütlich zuerst mal wecken und strecken, ein, zwei Schritte an Ort und Stelle, Flanken und Ranken dehnen. Jedes einzelne Muskel, jedes einzelne Gelenk, deine Faszien da wunderbar dehnen, in deinen stillen Hund retour kommen. Eine tiefe Einatmung von deinen Händen bis zu deinen Füßen. Und mit der Ausatmung findest du auf alle vier. In allen vier Cat and Cow, mit der Einatmung Blick zum Himmel hinauf, Holzkreuz. Ausatmen, Katze, Buckel, Wirbel zum Himmel hinauf stoßen. Im Rhythmus mit dem Atem, Blick hinauf, Holzkreuz und mit der Ausatmung in den Katzenbuckel kommen. Nochmal ganz genüsslich einatmen. Deine Wirbelsäule da wecken und dehnen. Ausatmen, Katzenbuckel. Ein und aus. Mit der letzten Ausatmung das Gesäß zur Ferse, Child's Pose. Dann einen Moment vollkommen entspannen. Den Atem ganz natürlich strömen lassen, mit jeder Ausatmung nochmal ganz bewusst loslassen, was in dem Moment da nicht kannst brauchen, da nicht verloren hat. Sicher und geborgen, Knie, Herz und Kopf nahe beieinander. Nochmal tief ein und aus und mit der darauffolgenden Einatmung auf alle vier kommen, achte Knie und Hüfte, Handgelenk und Schulter in einer geraden Linie. Und von daher mit dem Brustkorb mit der Ausatmung zur Mattentür abkommen, das Viertel bleibt in einer Linie mit deinen Knien, Melting Heart Position. Herz ganz nah bei der Erde. Dann einmal bewusst über dein Herz in die Erde ausatmen, alles, was dir da nicht gut tut, dich vielleicht verletzt hat. Einfach loslassen. Und dich vorbereiten mit der nächsten Einatmung zurück auf alle vier. Und von daher findest du in eine sitzende Position, sodass deine Beine vor dir kannst strecken. Nimmst dein linke Fußgelenk Aussenkante vom rechten Knie, rechte Hand Aussenkante vom linken Knie, linke Hand hinter dich, hinter deinem Becken. Dann nochmal tief reinschnaufen in deinen Twist, Blick geht über die linke Schulter. Mit jeder Einatmung gerade die Wirbelsäule, mit jeder Ausatmung ein Stück tiefer in deinen Twist kommen. Nochmal ein- und ausatmen, Seitenwechsel. Rechtes Fußgelenk Aussenkante von deinem linken Knie, rechte Hand hinter dir, linke Hand Aussenkante von deinem linken Knie. Blick über die rechte Schulter und auch da tief reinschnaufen. Mit jeder Ausatmung loslassen. Ein und aus, Wirbelsäule dehnen. Mit der Ausatmung zurückkommen. Und von daher dein rechte Knie vor dein linke Knie bringen, sodass du da zwischen deinen Füßen kannst absitzen. Wunderbare Becken- und Hüftdehnung da. Greifst mit deinen Händen zu deinen Fußsohlen. Spürst die Energie, wie sie da strömt, durch dich durch. Mit jeder Ausatmung loslassen. Einmal tief ein, mit der Ausatmung loslassen, Beine vor dir anwinkeln, ein bisschen hin und her wippen, einen Moment entspannen, bevor du den Seitenwechsel vollziehst. Deine Knie wieder übereinander gibst. Und zu deinen Fußsohlen greifst. Becken, Oberschenkel, Hüftdehnung. Auch da bewusst reinschnaufen. Die Energie wahrnehmen, wie sie über deine Handflächen zu deinen Füßen strömt, durch dich durch. Mit jeder Einatmung mehr und mehr frische Energie in dich ein. Mit jeder Ausatmung loslässt, Anspannung, Verspannung, Gedanken, Emotionen. Nochmal tief einatmen, ausatmen, Beine wieder vor dir, ausstrecken, leicht anwinkeln, einen Moment auswiegen, bevor du dann zurückfindest in den Meditationssitz. Dich da einrichten. Hände auf die Seite von deinem Körper, tiefe Einatmung, Hände über den Scheitel führen, Handflächen ineinander, strecken und loslassen. Die Hände wieder zurück neben dich. Dann nochmal eine tiefe Einatmung, ganz bewusst jeden einzelnen Wirbel durch ab. Dich verwurzeln wie einen starken Baum. Ausatmen, loslassen. Gedanken, Emotionen, To-Dos. In deinem Tempo, mit deinem Atem einatmen. Hände über deinen Scheitel, dich verwurzeln über deine Sitzhöcker, tiefer Erde in dem Moment und mit jeder Ausatmung loslassen. Dir deine Auszeit geben für diese Yoga und Meditation in diesem Moment. Von daher kannst du deine Hände in deinen Schoss oder auf deine Oberschenkel, Knie legen, Handflächen nach oben oder unten gerichtet, so wie es dir in dem Moment am angenehmsten ist. Nimm da nochmal 2, 3 tiefe Atemzüge. Vielleicht übers Maul ausatmen. Mit jeder Ausatmung lass los Gedanken, Emotionen, Anspannung, Verspannung, Druck, Erwartungen, Stress und Hektik. Mit jeder Einatmung neue, frische Energie in dich einströmen lassen. Mit jeder Ausatmung alles Äußere loslassen und tiefer in dem Moment. Deine Mitte, dein Meditationssitz, in deine Meditation sinken, kommst da an. Ganz und gar in dem Moment, mit dem Atem lass ihn ganz natürlich strömen. Nimmst wahr, wie dein Atem in dich einströmt, über deine Nasenflügel, in deinen Brustkorb, jede einzelne Zelle von deinem Körper. Mit jeder Ausatmung dein Brustkorb sich zusammenzieht und die warme Luft über deine Nasenflügel wieder ausströmt. Ganz natürlich ein und aus, und du beobachtest ganz aufmerksam, wie dein Atem in diesem Moment gerade strömt. Was kommt und geht. Gedanken, Emotionen, To-Dos, Druck, Erwartung oder Ängste, Sorgen, die sollten auftauchen, schaust an, nimmst wahr, akzeptierst. Verschiebst auf später oder vergisst sie gar. Lösest dich in dem Moment davon, lass sie weiterziehen. Führst deine Aufmerksamkeit immer wieder zurück zu der Beobachtung von deinem Atem. Wenn er so ganz natürlich in dich ein- und aus dir ausströmt. Ganz aufmerksam bei der Wahrnehmung von deinem vollkommenen, natürlichen Atem. Und wenn du magst, stell dir jetzt eine wunderbare, wunderschöne Pflanze vor, voller Blüten. Betrachtest die Blumen vor dir, vor deinem inneren Auge. Nimmst wahr, was für eine wundervolle Farbe sie hat. Nimmst wahr, was für eine wunderbare Form. Vielleicht schmeckst du auch den Geruch von dieser Blume. Beobachtest, dass auch die Blume alles ein wunderbares Zusammenspiel ist. Ihre Blüten, ihre Blütenstaub, der Teil, wo sie hebt, und der Stängel, Blätter, die Wurzeln. Ganz aufmerksam beobachtest du deine Blumen vor dir in dem Moment. Und jetzt fällt dir auf, dass sie so selbstbewusst wirkt, wie sie da ihre Lebensfreude teilt. Wie hoffnungsvoll sie ihre Blütenstaub ihrer wunderschönen Blüte präsentiert. Egal, ob ein Bienenchen vorbeikommt oder nicht, sie strahlt. Voller Lebenskraft und Lebensfreude. Vollkommen selbstbewusst und so wunderschön dabei. Und jetzt stellst du dir vor, wie du die Blume bist. In einer wunderschönen Farbe, gesund und kräftig und so zart und liebenswert. Einfach wunderschön. Und auch du trägst das Selbstbewusstsein in dir inne. In dem, dass du deine Blüten präsentierst, dem Tag, strahlst du Selbstbewusstsein in die Welt. Nimm dich wahr als wunderschöne Blume. Nimm wahr, wie die Lebensenergie und Lebenskraft aus dir ausströmt. In die Welt hinaus, von innen nach außen. Voller Energie, selbstbewusst. In dem Moment nimmst du wahr, wie jede einzelne Zelle von deinem Körper und deinem Wesen gefüllt ist. Kraftvoller Energie, Dankbarkeit, Selbstbewusstsein. Du spürst die Energie, Lebensenergie und Lebenskraft. Dein Selbstbewusstsein jeder einzelnen Zelle mit jeder Einatmung intensivierst es noch mehr und mehr. Und beobachte, wie auch du mit jeder Einatmung als Blume stärker und stärker, schöner und schöner wirst und wachst. Ganz aufmerksam mit dem Fokus in deiner Mitte, bei der Visualisierung dich als selbstbewusste Blume voller Energie und Dankbarkeit. Dankbar für dein Dasein, dankbar für deinen wunderschönen, gesunden Körper, dankbar für dein Herz voller Mitgefühl und Wärme, Liebe, mit dem du die Welt bereicherst. Dankbar für deinen gesunden Geist, mit dem du klare Entscheidungen fällst. Für dein Leben voller Fülle und Wohlstand. Wenn du magst, kannst du deine Hände vor deinem Herz zusammenführen und dich da bei dir selber bedanken, dass du dir Zeit genommen hast für deine Meditation und Yoga-Routine. Bedanke dich bei deinem Leben, für deinen wunderschönen, gesunden Körper, Für dein Herz voller Liebe und Wärme. Für deinen gesunden und klaren Geist. Dankbarkeit für dein Leben voller Möglichkeiten und Fülle. Weck dich dann sanft. Nimm wahr, wie du zurück bist aus deiner Meditationsroutine, so selbstbewusst, voller Energie und Dankbarkeit für den neuen Tag. Ich danke dir, hast du dir Zeit für dich genommen und dass ich dich dabei durfte unterstützen. Magst du meine Arbeit wertschätzen? Abonniere doch meinen Kanal, schau weiter. Nur das Allerbeste für dich. Alles Liebe, deine Juliana, The Golden Drop. Die Achtsamkeitsschule in Zürich. Namaste.